Dann mache mer jetzt Eliminator. Do passiert e bissel mehrer. Zum Grand Prix is nimmer weit. Der Eliminator. Das heißt, der Letzte scheidet aus. Bedeutet für mich nicht Letzter werden. Jetzt Rabauken, weg da. Ja, die Uhr tickt. Jetzt is es gut. Is aa gut. Jawohl, Mann. Is ja ruhig. Das hat dann wieder Holzschuh, oder? Da waren sie grad drei. Ja, runter. Braucht doch einer. Scheiße. Mir aa net gebraucht. Ja, mit so Bronze is mer sicher. Aber mit Bronze geb ich mich net zufrieden. Immer möcht ich wieder Gold haben. Einer noch. Oh, Freunde, es geht doch hinten los. So nix. Komm, zusammenreißen. Und? Jawohl. War lockerer erster Platz. Der Maniac, den kann er behalten. Ein Rennen. Road Rage. Macht das Rennen. Und wir bleiben bei einem getunten Drifter. Mit dem komm ich klar. Der Tuned Muscle 3, oh, schau, die gibt's noch. Weiter, Burm. Wir müssen horzen. Immer Vollgas voraus. Und meinen Rivalen muss ich dreimal von der Streck hauen, damit ich das Auto krieg. Kann kompliziert werden. Ja, fünfter Platz, passt mir nicht. Gleich mit draufhalten. Bei der Velo zurück. Na, der Rivale wunnt ja. Vor mir oder hinter mir? Ich glaub, er ist hinter mir. Vorsicht, concentration. Ich bin hier drin. Alter, wer dran einsam seine Runden. Aber die Zeiten sind vorbei. Ich misch ein bisschen mit. Alter, blinde Runden. Der Rivale hinter mir. Ja, komm, wir probieren. Und da kann man geritten. So, er ist gut. Der will die Runde treffen, gell? Der ist aber nix. Ich befürchte, den triff ich nicht, gell? Den Bruder. Ich bin gar flott unterwegs. Nicht ganz vorne. Scheiße, dritter Platz. Und wir fahren Ziel unter Decke. Aber ein paar Punkte waren trotzdem. So, wir machen weiter. Road Rage. Und dann noch Grand Prix. Diesmal erwartet er wieder 10 Takedowns. 10-mal müsst ihr bluten, ihr Säcke. Fünfmal bis Bronze. Die Sau schön. Oder mit reingerannt. So, mein zweites K.o. Wird immer besser. Oder schlechter. Jawohl. Und Takedown für mich. Schaut nix aus. Der war für mich. Nummer 3. Und noch für den Zeitbonus. Jawohl. Nein, Tor. Alter, wo bin ich jetzt? Oh Gott! Jawohl. Eine knappe Kiste, gell? Gib mer mal hier neigrennt. Und die Querschläger. Weil auf der Heck gleich rausgeht. Wie die, um Gottes Willen. Hey, wo mer wieder Damage geben? Wo is der schon wieder? Der wird nicht erwischt. Total zerstört, oder was? Silbermedaille, ja gut. Muss aa langen. Wenn schon froh is, wenn Damage geht, muss ich mir wichtiger.